das Skandinavienbecken, was hinter mir ist. Mein hauptsächlicher Job ist heute, dass ich die Schiffe mit meinem Arbeitsmittel... Moin aus dem Wunderland. Kennt ihr mich noch? Meine letzte Wunderland-Folge ist die erste Wunderlandians-Folge gewesen. Die ist mittlerweile jetzt schon 5 Jahre her. Und jetzt möchte ich euch gerne mal in mein richtiges Berufsleben hier mit reinbringen. Weil in meiner ersten Folge habt ihr mich nur beim Beckenputzen erlebt. Und das ist nicht so ganz mein Aufgabenfeld hier. Und das möchte ich euch jetzt gerne präsentieren. Ich nehme euch einmal mit nach Knuffing. Dort haben wir 2 Blitzer installiert und die werde ich einmal anschließen und programmieren, damit die da auch schön leuchten. Dann gehen wir im Anschluss nach Monaco und da zeige ich euch einmal, wie wir die Platinen ausbauen von der Formel 1. Und wir gucken uns die ganze Beleuchtung an, ob sie gut funktioniert, ob sie schön leuchtet und was noch sonst so zu tun ist dort. Ich bin hauptsächlich für die Beleuchtung zuständig, bedeutet, die Häuser zu beleuchten, sie unter der Anlage anzuschließen und für die ganze Verkabelung unter der Anlage und sie mit den anderen Abteilungen zu koordinieren, wo wir was hinlegen, wo wir was verbrauchertechnisch auflegen. Genauso bin ich zuständig so ein bisschen für die Knopfdrücker, dass sie auf der Anlage funktionieren, sie zu kontrollieren und dann gegebenenfalls zu reparieren. Ich habe jetzt die Blitzer oben in der Anlage angeschlossen und diese müssen jetzt aber noch programmiert werden. Dafür gehe ich auf die Karte. Wir können unsere Module mit 24 Pins jeweils ansteuern und ich habe sie auf 4 Pins aufgelegt, weil wir haben einen Doppelblitzer, der einmal oben und einmal unten blitzen kann und deswegen 2 LEDs hat und deswegen 2 Steuerpins pro Blitzer hat. Das ist jetzt der geöffnete Pin. Da kann ich verschiedene Sachen eingeben. Ich kann einmal eintragen, wie das Objekt heißt, was da drauf liegt, weil wir auf die Objekte oder auf die Pins ja nicht nur Blitzer rauflegen, sondern auch unsere ganz normale Hausbeleuchtung, Autos, Straßenlampen. Auf die Mivolights können wir alles Mögliche programmieren. Und in diesem Fall sind es aber die Blitzer. Deswegen trage ich die Blitzer jetzt hier ein, dass man sofort erkennen kann, wenn man später die Karte mal öffnet in ein paar Monaten, dass man immer noch sofort weiß, was auf dem jeweiligen Pin drauf ist. Und dann kann ich die Zeiten einstellen. Wann möchte ich, dass der Blitzer leuchtet und wie lange soll der leuchten. Das kann ich hier unten in unserer Blinksequenz eintragen. Wie lange dieser Blitzer, der soll ja nur so kurz einmal flashen und dann wieder aus sein. Deswegen soll der jetzt ganze 400 Millisekunden einmal leuchten. Und das auf volle Kraft. Wir können unsere LEDs auch auf geringerer Spannung sozusagen laufen lassen oder zum Beispiel auch hochdimmen können. Aber in diesem Fall wollen wir, dass er einmal richtig kräftig aufblitzt und dann sofort wieder ausgeht. Dann können wir noch angeben, was das Ganze ist, damit wir schneller eine Übersicht haben, was auf welcher Karte verbaut ist. Geben wir den LEDs oder den Pins eher gesagt so eine spezielle Bedeutung. Weil, wie man hier auf dieser Karte sehen kann, haben wir hier zum Beispiel viel so bläuliche Farbe. Das sind die ganzen Wohnungsbeleuchtungspins. Dann haben wir zum Beispiel hier in grün, ist Geschäftsbeleuchtung, die geht mal an und mal wieder aus. Und in meinem Fall ist es jetzt lila, das ist Special. Das wird halt ein bisschen spezieller programmiert als die anderen Pins. Ich habe meine Blitzer jetzt auf meiner Seite programmiert, also in der Lichtsoftware. Das Ganze muss natürlich noch mit ins Car-System eingebunden werden, weil die Blitzer sollen natürlich erst blitzen, wenn das Auto zu schnell über die Kreuzung rübergefahren ist. Und das Ganze muss ich noch mit Gerrit zusammen machen. Der hat mir extra noch ein neues Tool geschrieben für die Car-System-Software. Und das muss er mir nochmal erklären, dass da das auch mit eingebunden werden kann. Und die Autos dann geblitzt werden, wenn sie zu schnell oder über Rot über die Ampel gefahren sind. Auf die Idee gekommen bin ich damals, Mechatronikerin zu werden. Erstens durch meinen Papa. Damals habe ich schon viel mit ihm zu Hause aufgebaut. Möbel, meinen Grill und alles Mögliche.
Und dann im Endeffekt für die richtige Berufsentscheidung als Mechatronikerin habe ich tatsächlich einen Test im Berufsinformationszentrum gemacht. Und da kamen hauptsächlich technische Berufe raus, wie Mechatroniker, Elektroniker. Und dann habe ich dann noch ein Praktikum da drin gemacht, einmal als Mechatronikerin und einmal im Büro. Und da habe ich festgestellt, Büroarbeit ist so gar nicht meins. Und ich brauche eher irgendwas, wo ich mich mitbewegen kann und auch was, womit ich mit den Händen mich bewegen kann und so. Und deswegen bin ich Mechatronikerin geworden. So, wir sind jetzt hier in Monaco. Da ist auch die Hauptarbeit, die wir gerade zu tun haben, vor allem in meinem Aufgabenfeld. Ich bin so ein bisschen hier die Projektleitung für die ganze Beleuchtung und sowas zuständig. Und unser Hauptprojekt natürlich ist immer noch nach wie vor die Formel 1. Und wir fangen jetzt gerade an, die ganzen Platinen wieder auszubauen, weil da müssen noch ein paar Fehler behoben werden. Und da müssen die ganzen Ortungsplatinen angebracht werden. Und deswegen fangen wir jetzt an, die Platinen wieder auszubauen. Wir haben uns jetzt mit unserem Chef und Axel damit abgesprochen, dass wir erstmal nur die Hälfte der Fahrbahn ausbauen, damit die andere Hälfte noch befahren werden kann, damit sie da noch dort ihre Fehler weitersuchen können. Was Spannendes ist natürlich immer, wenn was Neues kommt, wie zum Beispiel jetzt die Formel 1. Wir haben jetzt angefangen, schon die ersten Autos so ein Stück fahren zu lassen. Und das ist irgendwie immer richtig cool, so neue Technik zu erleben und dann zu sehen, dass es doch irgendwie funktioniert, so wie es funktioniert und so, wie man sich das gedacht hat, dass es dann klappt. Was mir mittlerweile am meisten Spaß macht, ist so ein bisschen die Projektplanung. Ich habe jetzt die Projektplanung für Monaco übernommen, für meine Arbeitskollegin, die in Mutterschutz gegangen ist. Und vorher habe ich mehr Richtung Verkabelung und Beleuchtung gemacht, was ich natürlich jetzt auch noch viel mache. Aber diese Planung und noch mal ein bisschen mehr in die Materie eingehen, mit anderen Abteilungen sich absprechen, das gefällt mir mittlerweile richtig gut. Ich habe mir jetzt Gerrit geholt und jetzt werden wir uns zusammen an das K-System machen und da zusammen die Blitzer zu Ende programmieren. Und ich werde meine Nervosität in den Griff kriegen, weil dieser Softwareteil, der den Ampelblitzer gemacht hat, war 20 Jahre alt. Und den zu ersetzen, mal eben in so einer Nacht- und Nebelaktion durch einen neuen, macht mich immer ein bisschen nervös. Aber wir werden es gleich sehen, ob es funktioniert. Aus einem Ampelblitzer sind jetzt ja 2 Stellen mit insgesamt 4 Blitzern geworden. Genau. Dann brauchen wir auch 4 Lichtobjekte. Zack. So. Die Lichtobjekte im Lichtrechner hast du schon angelegt? Ja. Einmal den. Das ist Blitzer 1. Und Kollege zu ihm ist? Der direkt daneben. Ich wollte die Zoomgröße immer noch mal um eine erhöhen. Da. Ja, das wäre super. Damals hätte ich nicht gedacht, dass wir so fein auflösend irgendwann mal die Lichtsteuerung machen. Der alte ist mit 330 Millisekunden einmal kurz an und danach unendlich aus. Und die? Die habe ich auf 340 gemacht. Einen Tick Dann drüber. machen wir die 2 Ticks da, weil das ist sowieso kürzer als 300 Millisekunden. Okay. Wir gucken uns das an. 640. Programm 1, 2 Ticks. Genau, so müssen die alle programmiert sein. Guck mal, da steht es nach Zufall, wie für jedes Auto. Wir machen jetzt jedes zweite. Geben wir bei allen rein. Wir schicken jedes zweite Auto über Rot. Und dann haben wir hier noch die Stoppstellen. Also ich habe in der Software ganz fies programmiert, dass wir jedes zweite Auto nach Zufall über Rot schicken. Das kann man hier einstellen, damit das ab und zu mal auch mal jemand über Rot fährt. Damit wir jetzt häufiger was sehen. Jetzt haben die aber alle brav angehalten. Ja, jetzt wäre einer. Häufiger und fahr über Rot. Oh nee, ich habe da einen Bug drin. Ich frage ja die Ampel ab, wie die rote Lampe steht. Und wenn die rote Lampe rot ist und das Fahrzeug fährt, boah, wird er geblitzt. Ja. Ich habe ja damals programmiert, wie es ja in echt auch ist, dass ja nicht jeder brav wartet. Das ist rot, die gelbe dazu. Jetzt ist grün, jetzt fahren wir auch brav los, sondern man fährt ja los, wenn es auf gelb springt. Und wenn er losfährt, während er auf gelb springt, und ich frage ab, ob die rote Lampe noch an ist, dann blitzt er. Also muss ich abfragen, wenn die rote Lampe an ist und nicht die gelbe, dann blitze. Okay. Das Gelblicht muss auch abgefragt werden. Das ist aber blöd, weil dann muss ich hier jetzt noch ein Eingabefeld machen, wo man das Gelblicht eingibt. Aber das passt schon mal super vom Timing her. Weil vorhin hatten wir ein Auto, das schon hier war und da hat er den zweiten Blitz gehabt. Und so war er wirklich ja noch vor der Ampel und hat zweimal geblitzt.
Warum ich überhaupt blitze, wenn er gestanden hat. Ne? Es passiert, dass die Feuerwehr von hinten kommt und sagt, nee, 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 platzt da. Und dann fahren die in die Kreuzung ein. Dann fährt er über Rot. Dann muss die Blitze auch auslösen. Das hat auch gut funktioniert. Wir haben ein kleines Problem festgestellt, ich kann so schlecht in die Vergangenheit reisen. Und zwar, wenn das System entscheidet, es soll geblitzt werden, die Lichter werden vom Lichtrechner angesteuert, die Autos von einem anderen Rechner, der das K-System macht. Und der stellt jetzt fest, alles klar, es soll geblitzt werden, jetzt, muss aber den Befehl erstmal transportieren zum Lichtrechner, der muss ihn empfangen, auswerten und so weiter und so fort. Und dann ist es zu spät. Das heißt, der Blitzer steht, man muss dazu sagen, auch unrealistisch, dicht an der Haltelinie. Der muss weiter nach hinten. Wäre in echt auch so, damit 2 Blitze erfolgen können. Und ich überhaupt ein bisschen Zeit habe, zum Lichtrechner den Blitzbefehl zu schicken. Ja. Da müssen wir gucken. Dann müssen wir das noch mehr ändern. Zack, den mache ich weg, genau. Weil er reagiert auf das Rotlicht und sagt, okay, der fährt. Noch einen kleinen Fehler festgestellt, das hatte ja am Leitstand schon gesagt. Es ist tatsächlich jedes Mal so. Ja. Wenn ein Auto losfährt, während noch Rot und Gelb leuchten, überprüft meine Software viel zu billig. Ist noch rot? Ja, ist noch rot. Ja, aber ich muss sagen, natürlich, gut, wenn die gelbe Lampe auch schon leuchtet, ist okay. Also, mega, sieht echt toll aus. Ich habe mir die so gewünscht, die neuen Blitzen, dass sie auch noch 2 Blitzer drin haben. Es ist schon richtig cool auf jeden Fall. Die Blitzer sind jetzt soweit fertig und funktionsfähig. Ein paar Kleinigkeiten haben wir noch, da müssen wir noch ein bisschen Feintuning machen. Aber sonst laufen sie jetzt erstmal so weit und blitzen bei jedem 10. Auto, was über Rot über die Ampel fährt. Ich stehe jetzt hier in Monaco. Hinter mir kann man schon mal ein bisschen sehen, es leuchtet schon ganz viel. Wir haben aber noch ordentlich Arbeit vor uns. Wie man zum Beispiel an der tollen Hubfläche sieht, die haben wir hier hauptsächlich eingebaut, um super später an die Formel 1 ranzukommen. Hier sind später die Boxengassen, dass man da, wenn da mal ein Auto hängen bleibt, super rankommt. Bedeutet aber für uns in der Technik, dass wir hier eine Besonderheit haben, die wir in der Anlage so noch nicht haben. Und die ganzen Häuser, die hier überhalb stehen, müssen hier unter alles komplett verkabelt werden, weil wir haben hier nur einen dünnen Kabelschlepp, worüber wir nicht so viele Leitungen verlegen können. Also müssen wir die ganzen Verbraucher, also Häuser und LEDs, hier überhalb anbauen. Und hier sieht man schon ein bisschen, hier hängt noch einiges runter. Also wir haben noch ordentlich Arbeit vor uns, aber das ist alles, was wir schaffen können. Und hinter mir sieht man schön leuchten. Wir haben hier zum Beispiel eine schöne Kathedrale, die leuchtet. Und die ganzen Häuser sind schon fleißig am Leuchten. Die müssen doch natürlich alle vernünftig programmiert werden. Bis jetzt leuchten sie nur dauerhaft an, aber wir wollen natürlich auch ein bisschen Leben auf der Anlage haben. Also programmieren steht noch an, dokumentieren, also ist noch fleißig Arbeit vor uns. Hinter mir sieht man noch ganz schön den Fürstenpalast von Monaco. Der hat außenrum RGB-Streifen, weil in echt leuchtet der auch zu unterschiedlichen Tagen unterschiedlich farblich. Zum Beispiel zum St. Patrick's Day leuchtet der grün. Oder zu Weihnachten leuchtet der bunt. Und das haben wir natürlich auch dargestellt. In normalen Tagen wird er einfach ganz normal weiß leuchten. Und dann zu den besonderen Farben werden wir den besonders anleuchten. Wir haben, wie man sieht, da leider noch so einen leichten Blaustich in dem einen Streifen drin. Da haben wir noch eine kaputte Lötstelle. Die werden wir noch vor der Eröffnung reparieren müssen. Aber sonst wird er später in verschiedenen Farben bunt leuchten. Dass wir auch ein paar farbliche Akzente in der Anlage haben. Wie zum Beispiel auch eine Party, die wir da in dem Dach verbaut haben. Die leuchtet ganz bunt. Oder zum Beispiel Schweißer in der Baustelle. Die müssen wir noch speziell programmieren, dass sie so ein bisschen flackern. Aber so setzen wir auch ein paar farbliche Akzente in der Anlage. Und nicht nur die ganz normale Hausbeleuchtung, sondern auch unterschiedliche Farben von den LEDs her. Wenn ich 2 Zentimeter groß wäre, würde ich mich, glaube ich könnte mich nicht 100% entscheiden, aber ich glaube, entweder würde ich mich nach Italien an den Strand setzen, einfach nur mal ein bisschen Ruhe, ein bisschen Entspannung, ein bisschen Sonne. Aber den Flughafen mit den vielen Sachen, mit den Flugzeugen, den Autos, den Knopfdrückern und so, finde ich auch super toll. Also ich glaube, das wären so meine beiden Favoriten, wo ich mich in der Anlage hinsetzen würde.
Ich hoffe, euch hat die 30. Jubiläumsfolge von mir gefallen und ich hoffe auch ein bisschen besser als die erste von mir und ihr konntet einen guten Überblick darüber verschaffen, was ich wirklich hier im Wunderland zu tun habe und freue mich, wenn ihr demnächst wieder einschaltet.